Bisschen leicht. Ticket, Ticket! Hoi, hoi, hoi! Wieder gerne! So Leute, dann will ich ja ganz mal schnell die Gang vorstellen. Das ist der Axel an der Bassgitarre, der Frank am Schlagzeug, der Norbert am Keyboard, der Andreas an der Gitarre, die Background-Sängerin Sabine und Sibeli. Hast du nichts gelernt? Guck dir den Dieter an, der hat sogar ein Auto. Warum gehst du nicht zu Onkel Werner in die Werkstatt? Der gibt dir eine Festanstellung. Wenn du ihn darum bittest, Junge, und wie du wieder aussiehst, lecker in der Hose und ständig dieser Lärm. Und dann auf deine Haare, da fehlen mir die Worte, musst du die entfernen. Wie kommst du nach Hause, wir wissen nicht mehr weiter. Junge, bricht deiner Mutter nicht das Herz. Es ist noch nicht zu spät, dich an der Uni einzuschreiben. Du hast dich doch früher so für Tiere interessiert, wäre das nichts für dich? Eine eigene Praxis, die Junge. Und wie du wieder aussiehst, lecker in der Nase und ständig dieser Lärm. Elektrische Gitarre und immer diese Texte, das will doch keiner hören. Wie kommst du nach Hause? So viel schlechter Umgang, wir werden dich entfernen. Wo soll das alles enden? Wir machen uns doch Sorgen. Und du warst so ein süßes Kind. Und du warst so ein süßes Kind. Und du warst so ein süßes Kind. Du warst so süß. Und immer deine Freunde, ihr nehmt doch alle Drogen und ständig diese Lärm. Denk an deine Zukunft, denk an deine Eltern. Willst du, dass wir sterben?